Basis-Computerarchiv verfügbar. Na dann spuck aus, Alter. Wart einmal. Wenn ma wieder in das Menü einegeht, da mit der Mission. Basis-Computerarchive. Ah, das dauert halt immer nur a bissel, bis er's dann annimmt. Im Gange, bla bla bla, Daten wiederhergestellt, Archive durchsuchen, Eintrag, vergrabene Technologiemodul, ja. Ich glaub, das haben wir aber eh schon mal durchgemacht, gell? Ja. Exo-Anzug, eigenes Modul-Upgrade aus Datenresten synthetisiert, ja, bla bla bla. Weggehen. Scanner-Modul. Ah, jetzt wird's interessant. Können wir da noch irgendwas tun? Na. Weißt was? Gehen wir da her. Okay. Was tut er jetzt? Wenn wir da nochmal schauen, vielleicht find ich das da herinnen. Einen Lagerbehälter bauen. Bitteschön. Ja. Weißt was? Den Jungen müssen wir jetzt mit... Ah, das is so von einem von die alten Lager, was wir gehabt haben. Oder Basen oder sonstiges, wie du das nennen willst. Diese optionale Basistechnologie speichert und schützt Materie, die nach dem Abbau der vorigen Basis übrig geblieben ist. Naja, viel is net überblieben, aber man gibt sich ja mit allem zufrieden, was man hat. Gut, dann brauchen wir Strom. Strom, Strom, Strom. Weil ohne Strom geht nix. Das tun wir, weil ich so cool bin und so alt, tun wir da her. Sehr gut. Dann ein Signalbooster. Ah, da brauchen wir Kohlenstoff-Nanorohr. Das brauchen wir gleich. Also was, wir bauen uns gleich a zweits und a dritts. Weil siehst du unten, Kohlenstoff haben wir zum Sauffordern. Signalbooster, den tun wir da dazu. Natriumnitrat, weiches Signal, ja, das brauch ich jetzt aber nicht. Ich brauch Strom. Batterie. Verdichteter Kohlenstoff. Machen wir gleich. Brauchen wir. Ah, da haben wir nur den. Warte mal. Können wir den da weiter rein tun? Nein. Kohlenstoff, da ist er. Lassen wir gleich ein bissel was durchlaufen, damit wir's haben, wenn wir's brauchen. Machen wir so um die 100. Passt. Aber was hab ich als nächstes gesagt? Batterie. Genau. Nur müssen wir die jetzt so herstellen, dass die Batterie da Na. Na, momentan brauch ich eigentlich nur einen Strom. Die Sachen kannst du später eh alle verschieben, bis auf den Basiscomputer, den kannst du nämlich net verschieben. Was für mich net ganz schlüssig is, aber is egal. Dann brauchen wir das Kabel. Einmal. Zweimal. Wart einmal, wie is denn das gegangen? Da hat's einen Schmäh gegeben. Weiß ich gar net, verdichteten Kohlenstoff rein tun. Ja. Ja, für 6 Minuten reicht's einmal. Und zwar, wir tun jetzt einmal die da rein. Wart einmal, wie is denn das gegangen, dass das halbieren kannst? Schauen wir nochmal rein, is ja wurscht. So net. So hast du's kennen, genau. Weißt du was, die Anomalie, die tun wir aber auch in den Behälter. Da. Genau. Diwasserstoff. Kupfer. Brauchen wir eigentlich auch nur die Hälfte. Wenn überhaupt. Reines Ferrit. Das is wurscht, tun wir dabei auch da rein, is ja scheißegal. Wir haben ja nix verloren, deswegen. Bei der Fracht bin ich mir jetzt net sicher. Tun wir den Schmonzes auch da rein. Das halbieren wir. Sag einmal, willst du mich jetzt verarschen? So. Jetzt da. Was haben wir jetzt da alles herin? Haben wir da überhaupt noch einen Platz? Ein bissel. Genau, weil wir können eh noch weitere Lagerbehälter bauen. Es sollte eigentlich kein Problem darstellen. Lalalala. Da schaut's aus, ha? Paraffinum brauchen wir jetzt dabei net. Später dann. Fetium brauchen wir dann auch net. Sternenknolle brauchen wir dann auch net. Prinzipiell, das Einzige, was ich jetzt noch in den Lagerbehälter tun will, sind die drei, dann die 10 und die 15. Die Hälfte an Tritium will ich ummi tun, wenn wir noch so viel Platz haben, genau. Den Kohlenstoff nehmen wir mit, das bissel Ferritstaub nehmen wir mit, das sollt eigentlich da auch noch ein Ferritstaub sein, was das? Perfekt. Und so schnell kannst du gar net schauen, is wieder zusammengekramt. Ach, schön. Kabelbaum is installiert, Antimaterie brauchen wir noch. Voll cool. Gut. Da müssen wir eh abwarten, was die ganzen Sachen noch mit sich bringen. Ich würd jetzt einmal speichern. Also na, Außensignale, Posten, Navigation, okay, Exo-Anzug, online, bitte Navigationsdaten. Ah, das is sowas, okay. Speichern müssen wir also jetzt im Flieger und Raumschiff. Na. Multiwerkzeug, Frachter, Exo-Anzug. Warte, müssen wir nochmal da rein. Lagerbehälter. Wir nehmen den nochmal mit um, is ja wurscht. Weil, wie du siehst, Es gibt noch genug. Die gibt's auf jeder Welt. Herstellbare Technologie. Schauen wir mal. 25 haben wir davon. Solarmodul. Gesundheitsstation. Ionisiertes Kobalt haben wir schon. Gefahrenschutz. Okay, passt. Verbrauchen wir die einmal. Wie haben wir denn noch? Sechs Stück. Und was schaut noch interessant aus? Das Fenster da. Oder? Die Holzbaurampe war auch geil gewesen. Wir nehmen Bauholz-Doppelfenster. Sehr gut. Warte mal, was brauch ich denn für ein Speicherdingens? Oh, Flora-Behälter könnten wir uns da dabei herstellen. Damit's nicht gar so trist ausschaut. So, bitteschön. So triest, weißt? Warte mal kurz. Geh außi da. Kruzifix. Mach mich nicht narrisch. Miau, miau. Speichersignal. Natriumnitrat, okay. Natrium haben wir irgendwo. Natrium, Natrium. Wurscht. Technologie aufgeladen. Natrium. Da. Wo ist denn das jetzt da? Kohlenstoff. Natrium. So, 50, das wird aber reichen für unsere Bedürfnisse. Also muss man so ein Speichersignal bauen, weißt? Sehr gut. Ah, 15 hätten gereicht, aber ist wurscht. Kann man das hin? So. Wiederherstellungspunkt gespeichert. So, eins mach ich noch mit euch. Wir holen uns da gleich 90. Das ist gleich, wie du siehst, ums Eck. Das holen wir uns gleich. Dann können wir uns den Schwachsinn auch noch holen und dann beenden wir's für heute. So lang wollt ich gar nicht aufnehmen. Ja, Reisemeilenstein, bla bla bla. Wissen wir schon. Spiel. Fetium, da mal weg. Braucht auch keiner, da war ich einmal. Nanit erhalten, sehr schön. Und das vergrabene Dingensbums ist da. Sehr gut, das sind gleich drei. Schön. Passt, wie du siehst, wir haben da jede Menge Ausrüstung. Und langweilig wird uns sicher nicht. Kann ich jetzt schon versprechen. Achso, ich bin im Blitzwerfer. Das muss ich mir merken, dass jetzt der Blitzwerfer auch installiert ist. Aber den werden wir später eh brauchen. is das? Ah, ich glaub, das is Salz, Natrium. Ja, Natrium. Passt. Also dann, danke fürs Zuschauen oder danke fürs Dabeisein. Ich hoff, du hast a bissel an Spaß gehabt da bei dem ganzen Scheiß. Und der Rest ergibt sich dann im Laufe der nächsten Wochen und Monate. Vergrabene Vorräte. So, Bergungscontainer. 892. Weißt was? Scheiß drauf, die Minuten haben wir noch. Das machen wir noch schnell. Beim nächsten Mal werden wir uns dann ein bissel der Siedlung widmen. Oder beziehungsweise unserer Basis, unserer ersten. Wir werden sicher noch einmal eine bauen. Spätestens dann, bis wenn ich einen Planeten gefunden hab, der mir auch gefällt. Aha. Ja. Okay, schön, Bill. Vergrabene Mineralienformation, die muss da sein. Bingo. Was kriegen wir? Weißt was? Wir machen das jetzt noch nicht auf. Das machen wir erst dann auf, wenn wir ein bissel mehr haben. Da ist der Bergungscontainer. Warte mal. Können wir das produzieren jetzt grad? Da, Projektilmunition. Sehr gut. Ist das ein großer oder ist das ein kleiner? Na, das ist also ein großer. Da kann's jetzt nämlich sein, dass wir ungebetenen Besuch kriegen. Nicht einmal. Ja, da gibt's nämlich Container, da kommt a Dings raus, da kommen so komische Drohnen oder was es immer sein soll. Wie viel kostet der Scheiß? Oh, cool. Oh, das ist geil. Sehr cool. Wisst ihr was? Wir machen einen und dann passt's. Hihi. Ja, siehst, ich kann mich nicht mehr an das halten, was ich euch eigentlich versprochen hab. Dass ich's kurz und schmerzlos halt, aber es geht einfach nicht. Weil wie du siehst, es gibt immer irgendwas. Da wird selbst so ein alter Krauderer wie ich zum Kleinkind. So. Terrainmanipulator, den brauchen wir. Ja, ab und zu spinnt sich das ein bissel aus, da will er das nicht. Ich weiß nicht warum. Da muss dann immer mit dem Winkel herumtun, dass er das überhaupt nimmt. Geht da ein dritter Arm weg? Nein. Das ist das, was ich gesagt hab. Ja, das sind diese komischen Drohnen, die du da dann hast. Passt. Geschwärzte Tanks, ja, mei Tank is aa immer schwarz. 132.000. Schön. Freut mich. Pugneum. Okay, das gfallt ma uns amal. Ma weiß ja nie für was. Gut, ich hätt gsagt, jetzt beenden ma den Schwachsinn da aber wirklich. Ansonsten hör ich halt nämlich. Ja. Verschreck mich net nochmal so. Du Aug. Na gut, dann hätten ma beim nächsten Mal wieder was zum Verkaufen. Wie du siehst, es gibt so viel Möglichkeiten. Ich mein, du musst halt schon a bissel Geduld aufbringen. So is es aa wieder net, gell? Aber es gibt so viel Möglichkeiten, wie du am Anfang zu Kohle kommst. Du brauchst halt a bissel Geduld aa. Ah, da haben wir gleich en Doppelwopper. Was befindet sich, wenn wir das da aufmachen? Verdichteter Kohlenstoff, können wir immer brauchen eigentlich. Weißt was, ich tu das da oben, damit es a bissel nach Ordnung ausschaut, aber wirklich nur ausschaut, gell? Ob's dann so is, das überlass ich ganz dir. So. Ah, wie viel haben wir denn da jetzt da? Zwei Stück, schön. Gut, aber jetzt wirklich, ich muss schlafen gehen. Es is 9:30 am Abend und ich soll um 4 wieder aufstehen. Oder zumindest 3:30, 3:45, sowas. Bist du? Na, außerdem fangt das Spiel schon wieder so komisch ins Kriseln an. Na gut, egal. Einsteigen. Aussteigen. Speichern. Bis zum nächsten Mal und Baba.